Miteinander. Hallo miteinander. Herzlich willkommen beim Let's Show Swiss SMP da. Ich bin Green X5 und ja, heute mache ich das Let's Show alleine. Es ist zwar nicht so spät wie beim letzten Let's Show, aber die meisten haben jetzt nicht mehr Ferien. Darum, ja, man sieht, es ist jetzt zwar erst 11:45. Das letzte haben wir etwa um 1 oder so gemacht. Und jetzt sind aber nur noch so wenige an. Und ja, es läuft auch noch so viel. Ich habe euch aber da jetzt unbedingt noch zeigen. Ich habe so viel umgebaut in letzter Zeit. Wenn man sieht, da mein Haus von vorne, ja, ist alles neu so ziemlich. Ich habe hier einen Lift gebaut mit dem Plugin, was es hier hat. Ich kann hier einen Stock auswählen. Gehen wir mal in die zweite. Ah, komm. Nein! So, Bett. Ich habe einfach das Bett und das Sprungbrett da habe ich noch ein bisschen verbessert und so, bla bla bla. Und einen schönen Balkon. Ja. Dann Destination. Nein. 3. So. Da habe ich mein Lager gebaut. So, ja, ich muss jetzt da nicht jede Kiste zeigen und so. Einfach so Dings, da kann man da mit der Leiter oder auch mit dem Lift. Da oben so das Dach sozusagen und gleichzeitig noch so eine Art weiterer Balkon. Und dann da oben kann man dann auch noch eigentlich auch von dieser Seite mit dem Lift auch noch einmal aufs Dach hoch, da. Ein bisschen unnötig, aber es ist noch geil. Sozusagen habe ich den 5 Stöcke im Lift. Und, was habe ich noch so? Da hinten, der Orange Ray, falls ihr schon lange meine Let's Plays schaut, kennt ihr den, habt ihr sicher schon von dem gehört. Der spielt jetzt hier auf dem Server. Unter dem Namen Kuni. Und da habe ich einen Bahnhof gebaut, also nein, eine Strecke, er ist noch nicht ganz fertig, bin so immer. Ah, wieso ist jetzt gerade Nacht? Egal. Und ja, und sonst noch ein paar Sachen, da muss ich euch noch zeigen. Und an der Monsterfalle habe ich auch noch weitergebaut. Da, so geht es so durch. Da ist sein Haus. Und da hinten haben wir noch Weizenfarm gebaut. Und Zuckerrohr, aber das ist ja auch noch nicht ganz fertig. Und Schiene hat es auch noch zu wenig gehabt, wie man sieht. So, da haben wir es ja. Dann kann man hier drücken. Wo ist der Schalter? Da hinten, da kommt alles Weizen runter. Und da hinten, da kommen die Dinge für ein Zuckerrohr. Gerade mal schauen, ob es funktioniert. Ich kann nicht. Ja, genau. Ich meine. Aber das Ding macht jetzt nicht den Weizen, weil es schlägt und da geht ein bisschen zu lang. Und da haben wir auch schon, wie man sieht, gehen jetzt schon recht viel um die Zeit. Also jetzt sind es dann noch 1, 2, noch 4 oder 5, keine Ahnung. Aber ja, da habe ich noch mein anderes da, noch Baumfarm, nein, Setzling für Brötlingsanlage gebaut. Und da Kaktusplantage von mir. Kompliziert zu erfahren, aber es stellt nicht wirklich viel Kaktus her. Also ich habe jetzt schon etwas Deck und so, aber ja, egal. Aber es sieht noch geil aus, finde ich. Also das Haus gesamthaft ist jetzt recht krass. Aber was ich noch wollte zeigen, Mine unten dran. Ist schon krass, wie viel da passiert in so kurzer Zeit. Da habe ich noch einen zweiten Lift eben da. Mine. Oh shit, jetzt wäre ich fast runtergefallen, Mann. Das ist ungesund. Jetzt müssen wir warten, bis das Glas wieder hinkommt. Bis wir theoretisch Stunde wären. Hallo? Ich war nicht runtergefallen, Mann. Nein! Ah gut, ich bin eben da schon gestorben. So, da habe ich einfach die Minentechnik angewendet, dass nur, dass keine Monster kommen. Einfach hintergraben und so hoch wie es geht, dann sieht man alle Blöcke von der Seite sozusagen. Ich zeige euch jetzt meine Wertsachen nicht, weil sonst wissen alle, wenn ihr seht, was ihr jetzt schaut. Nein, das mache ich nicht. Da noch eine kleine Zwischenunterkunft, gehen wir wieder Ruhe. Ja, und sagt mir doch bitte, ob ich da noch mehr Let's Shows soll machen, weil die Städte und so sind so genial auf dem Server. Ja, ich muss sie fast zeigen. Also nicht in dem Let's Show jetzt gerade, aber habe ich schon noch vor, da genau drauf einzugehen und auch mit Technik und alles. Jetzt möchte ich euch eigentlich noch da, was ich an der Monsterfalle gemacht habe, zeigen. Das Problem ist, dass es jetzt gerade Nacht ist und dass ich vielleicht verrecke. Ich bin schon einmal verreckt, ich habe Level 28 gehabt, Mann. Level 28! Ja, jetzt bin ich wieder Level 13, egal. Creeper. So viel ist nicht mehr passiert, aber wir haben das Design müssen ändern. Und zwar, wann habe ich das letzte Let's Show gemacht? Wie viele Stück haben wir da gehabt? Haben wir da erst einen gehabt? Ich kann mich gar nicht mehr erinnern. Doch, das war doch, wo wir es, glaub, frisch angefangen. Genau. Da haben wir, glaube ich, erst einen Stock gehabt. Leute, dann ist ja mega viel neu. Schaut euch an. Da, so Steinschützungen und so, das ist, glaube, ja, so einigermaßen neu und so. So Häuschen, wo man sich besser verstecken kann, ein bisschen besser jetzt Design und so. Oh, Minecraft 20 ist, glaube ich, ein bisschen leislich. Und dann jetzt müsst ihr schauen, Mann. Jetzt müsst ihr schauen. Eben ums 100-fache erweitert, nein, eben 6-fache oder so. Wo ist der Ausgang? Oh. Wo ist der erste Ausgang? Willst du mich verarschen? Ja, eben da kommt jetzt. Jetzt habe ich schon den ersten Ausgang verpasst. Aber besser gesagt, der ist zugemauert. So, wir haben drei Stöcke. Drei Stöcke, Leute. Der oberste Stock ist genau das Gleiche, einfach nur Plattformen, ohne Wasser und nichts. Das spawnt einfach und geht runter. Der Stock ist noch nicht fertig, da bin ich jetzt die ganze Zeit dran, weil es braucht so viele Schilder. Das Ziel ist, überall Schilder so hinzumachen. Der Wasser drauf, dass die Monster, die oben runterfallen, nicht so viel Fallschaden haben. Ja, auf dieser Seite bin ich schon ein bisschen weiter. Da hinten, wie man sieht, da ist schon fertig. Dann geht es so runter und geht da in die Strömung und ja, wie ihr seht, macht es trotzdem noch Fallschaden. Schaut, wie gross das ist. Und alles viel grösser und so. Und die haben ein bisschen Unterstützung bekommen von ein paar Leuten, die mir geholfen haben. Zum Beispiel Love, Kuni, vor allem der Love. Und ja, das wird sicher recht geile Fights geben. Mache ich sicher auch ein Video darüber, wenn es mal fertig ist. Wird aber noch ein Weile gehen. Dann da noch Notausgang zu beiden Seiten, dass man da überall durchkommt. Vor allem, wenn die Monster spawnen, kommt man sonst fast nicht mehr hin. Also wir haben es jetzt noch nie wirklich getestet mit der ganzen Anlage, aber es ist ziemlich heftig. Das ist eben der oberste Stock jetzt. Und der Lift wird dort noch überall zugemacht, aber ich muss sagen, es ist noch heftig, Mann. Es ist recht heftig. Hey, wie lange geht das noch? Und eben da als Schutzbunker, da kommen überall noch Eisentüren hin. Ja. Aber das wird. Oh shit, Creeper. Aber es wird sicher etwas. Und ich habe mir übrigens eine Eisenrüstung gemacht, dass ich nicht die ganze Zeit so schnell sterbe, aber die ist jetzt auch langsam wieder kaputt. Ah, jetzt laufe ich laufe jedes Mal in die falsche Richtung. Komm jetzt, Creeper. Komm, komm, komm. Fuck. Ist nicht gewollt gewesen, sorry. Sie explodieren irgendwie so schnell auf dem Server. Ich weiß auch nicht, aber irgendwie fast ein bisschen unnatürlich schnell. Nein, nein, nein! Puh. Egal. Das ist, wieso dass ich die ganze Zeit wieso dass ich schnell ableveln, weil ich die ganze Zeit irgendwo in der Wildnis am Monster jagen bin. Dreck. Das meiste ist wirklich nicht von der Mobfall oder so, sondern vom einfach wild Geschnetzel und so. Ja, was gibt's noch zu zeigen? Das war eigentlich schon fast alles gewesen. Ja, mal ein kürzerer Part, oder? Ich würde sagen, also nur, dass die Aktualisierungen, die es da gegeben hat. Oder Moment, schauen wir schnell auf der Minimap, da sehen wir da. Wie ihr seht mit zwar mit dem Mauszeiger nicht mehr, aber wie ihr seht, hat sich da schon recht viel da. Es sieht jetzt mega gross aus. Da zum Beispiel die Weizenfarm, wenn man da jetzt sieht, wenn ich da ein bisschen reinzoome, sieht man es gut. Es sieht schon viel geiler aus, all das neue Zeug, Kaktus und so. Es ist ja viel geiler. Kommt sicher noch mehr, eben, ihr müsst sagen, was ihr wollt. Und ja, ich würde sagen, da beende ich mal das letzte Show. Es war mal kürzer gewesen. Und ja, würde mich freuen, wenn ihr auch mal auf dem Server vorbeischaut oder meine anderen Let's Plays schaut oder was auch immer. Und ja, schreibt, was ihr wollt. Ich freue mich auf den nächsten Part. Würde ich sagen, ciao zusammen. Bis dann.